So, das is alles drinnen, der Scheiß. Bierflascheln sind eingekühlt. Ja, is wichtig. Kaswurscht is drinnen. So, wie is das noch? Heut haben se keine Plastiksackeln gehabt im Supermarkt und müssen gezwungenerweise so ein verschissenes Papiersackel nehmen. So, aber ich möchte das jetzt da. Ja, ich komm grad vom Supermarkt. Aber mit den Sackel, so möchte ich das Sackel nicht irgendwo hinhängen, das geht mir am Arsch, ich möchte das schön, mir hat das einmal jemand gezeigt, wie man das zusammenfalten kann, zusammenlegen kann, ne? Das ist schon mal arg. Das Scheiß, das, ja. Genau, was mir zerrissen, das Sackel. Nein, ich weiß schon, Moment, ich muss ganz ruhig, Moment, Moment. Was hat der Charles Bronson gesagt im Spiel mir das Lied vom Tod, in den wunderbaren Western? Ein Mann sollte immer kühlen Kopf bewahren. Na, war so, jetzt muss, na. Jetzt stehe ich vor dieser brenzligen Aufgabe, vor dieser wirklich, warte mal, wie war das? Genau, man muss hinten, da hinten muss man das irgendwie einknicken dann. Das muss man da irgendwo einknicken, ja. Oder früher will ich nicht, im Basketball hab ich immer einen Dreier gehabt, was heißt einen Dreier, einen Vierer gehabt, manchmal hab ich sogar einen Fleck kassiert. Ja. Die Laubsägeblätter sind mir dauernd angerissen, kling hat's gemacht und schon wieder müssen ausspannen und neben mir ist der Basketballlehrer gestanden mit solchen wilden Augen, mit einem roten Gesicht und mit so, ja, fleischertes Gebiss wie ein Kahn von Wurscht. Also, so, das ist, jetzt hab ich wenigstens keinen scheiß Berufsschullehrer oder Basketballlehrer aus der Hauptschule hinter mir, aus der Volksschule, scheißegal. Also, ha, da schau her. So. Aber jetzt muss ich ja, na, Moment, aber die halbe Sache ist ja schon gemacht. Moment. Moment. Jetzt will ich ja, ich will ja zusammenlegen, ne? Ich will ja zusammen, Moment. Ich hätte das, das muss man so, glaub ich, oder so. So, nein, da ist wieder Arsch, da ist wieder die rundum Scheiße. Wart. Ah, jetzt schon. Ah, hast du's gesehen? Super. Jetzt schon. Gut, gleich noch einmal. Dass ich im Training bleib. So, noch einmal. Los geht's. Das heißt, Moment. Hier ist viel Luft drin in dem Sackel. Viel zu viel Luft. Dann werfe ich es auf eine glatte Fläche. So. Dann, wie im Zirkus, ne, das berühmte, wie sagt man schnell, das berühmte Schlagzeug, ne, das, was zum Trummeln anfängt, wenn irgendein so ein spannender Zirkusakt kommt, eine spannende Zirkusszene. So, einfach nur, da müssen, dass die Ecken da, die Kanten müssen wirklich immer schön glatt sein, ja. Ich hoffe, ihr könnt das sehen, liebe Zuseher und Zuseherinnen. Und dann eben, und da hinten dann ist das, dann ist das auch gut. Und dann einfach schwuppdiwupp, ja, das hinlegen, ja. Und schon kann man das jetzt dann wirklich ganz praktisch verstauen in irgendeiner Lade, ne, und dann findet man's nicht natürlich, wenn man's braucht, das Sackel, aber das scheiß Sackel brauch ich eh nicht, ich will einfach ein stabiles Plastiksackel. Oder umweltfreundlich, also ein verschissener Leinensackel, aber die vergisst du meistens, wenn du einkaufen gehst. Warte mal, wo hab ich denn so ein Exemplar? Ja, da, da hab ich eh so was, da schon, ne?